Lesefreaks, hier ist Kai von Schwarz auf Weiß. Ich möchte euch heute den Gedichtband Japanische Jahreszeiten vorstellen aus dem Manesse Verlag. Hier sind mehr als 1000 Tanka und Haiku drin, traditionelle japanische Gedichte. Die Sammlung erstreckt sich über 14 Jahrhunderte und präsentiert diese Gedichte streng geordnet nach den 5 japanischen Jahreszeiten, nämlich Neujahr, Frühling, Sommer, Herbst und Winter. Für mich war das sehr interessant, weil ich mich mit diesen Gedichten noch gar nicht auskannte, habe zwar ab und zu mal eins gelesen, aber kannte die Tradition nicht, insbesondere Tanka haben mir vorher gar nichts gesagt. So ein großer Unterschied, abgesehen davon, dass die Haiku kürzer sind, noch kürzer, ist, dass es in den Tanka ein lyrisches Ich, ein Subjekt gibt, das etwas erzählt. Und so eine kleine Story, die irgendwie transportiert wird, während das in den Haiku noch minimalistischer ist und zurückgenommen und zu Naturbeobachtungen entsprechend der Jahreszeiten, dann eben für bestimmte Emotionen, innere Vorgänge, äußere Vorgänge symbolisch stehen. Wären jetzt hier nur Haiku drin gewesen, hätte mich das wahrscheinlich öfter mal ein bisschen gelangweilt. So war die unterschiedliche Länge und der unterschiedliche Stil dann doch sehr unterhaltsam, so dass man wirklich durch das Buch durchfliegen kann. Mich hat das Buch vor und ein bisschen auch durch die Frankfurter Buchmesse begleitet, sondern hat immer wieder für kleine, schöne Atempausen gesorgt. Und ich habe sehr gerne gelesen und empfehle es euch auch sehr. Lasst mich wissen, was ihr zuletzt an Lyrik gelesen habt. Postet sie in die Kommentare und wir sehen uns dann beim nächsten Mal